Wind Nordnordost, geschlossene Wolkendecke, Tiefdruckgebiet über Irland. Nicht mit mir. Wir sehen uns jede Woche eine knappe halbe Stunde und selbst dann kommst du noch zu spät. Hallo Eddie, wie geht's? Was macht New York? Mittelprächtig. Guten Tag, Babyface. Guten Tag. Gestern war ich in Bombay oder vielmehr vorgestern. Also Kinder, da war eine Hitze. Du merkst nicht, dass wir stören. Ach so, bye Babyface. Bye. Sag doch bitte die 303 ein, bis zu Monsieur Leroux ins Büro. Auch das noch. Achtung, Achtung! British European Airways geben die Ankunft ihres Fluges in den Raum der 303 bekannt. Überschall! Im Schein, Herr Friesadist, Ausreiseerlaubnis, Einreiseerlaubnis Frankreich. Alles klar. Da fehlen nur noch die Fingerabdrücke. Hm. Ich empfehle es, was zu trinken. Auf so einem langen Flug, 12 Stunden in der Kiste. Arme Kerl kommt ja um vor Durst. Ja, Vorsicht, der ist böse. Sie sind böse. Wie meinen Sie? Vor den Streicheln hat er versucht, mich zu beißen. Wundert mich gar nicht. Ich habe es an der Stelle jetzt genauso gemacht. Was wollen Sie damit sagen? Ich brauche nur Ihre Hände anzuschauen. Die streicheln nicht, die schlagen. Hm. Na, na, machen Sie Frühgymnastik? Aber lass mich doch erklären. Dann klappt es eben ein paar Wochen später. Nein, diesmal. Ich bin auf eine andere Linie versetzt. New York-Tokio. Oh, das ist aber ein Schlag ins Konzert. Aber nein, im Gegenteil. Das ist großartig, Babyfest. Erinnerst du dich? Ich habe dir immer erzählt, ich habe den ganzen Krieg in Japan mitgemacht. Ich habe mir immer geschworen, wenn der Salat mal zu Ende ist, muss ich unbedingt dahin zurück. Dann sehen wir uns heute zum letzten Mal. Hm, sieht beinahe so aus. Zu Weihnachten schickst du mir deinen schönen Seiden-Kimono. Seltsam, ich habe mich so daran gewöhnt, dich bei jeder Zwischenlandung zu treffen. Du wirst ein japanisches Babyface finden in Tokio. Nein, ein Freund wie dich findet man nicht so leicht. Wie du das wieder geschafft hast, dich um den Louvre zu drücken. Ich habe gleich gewusst, dass du eine Ausrede finden wirst. Siehst du, das ist komisch. Ich habe nie was von Paris gesehen und trotzdem ist es mir, als ob ich jeden Winkel der Stadt kenne. Wenn ich an Paris zurückdenke, werde ich immer dich vor mir sehen. Mit deinem blonden Haar und deinem Lächeln. Hörst du so ein Lächeln? Vergisst man schnell. Nein, Michelle, bestimmt nicht. Sieh mal an, du nennst mich bei meinem Namen. Das war das erste Mal. Und das letzte. Good luck, darling. Good luck, Captain.